Gänsehautmoment in Israel. Nach dem Horror der Hamas wollen sich die Menschen Kraft geben, Zusammenhalt und Zuversicht zeigen. Zeigen, dass sie ihre Hoffnung nicht verlieren. Ganze Nachbarschaften versammeln sich abends in Israel auf Balkonen und singen gemeinsam die Nationalhymne des Landes. Hatikva, Hoffnung, bedeutet der Titel der Hymne übersetzt. Und die haben die Israelis trotz der Angriffe durch die Hamas auf ihr Land nicht verloren. Auch in anderen Ländern zeigen Menschen ihre Solidarität mit dem Land. In Berlin oder Buenos Aires gehen Tausende in diesen Tagen auf die Straße, singen gemeinsam die Hymne und zeigen damit, wir stehen mit Israel. Und die Israelis machen mit diesen Bildern klar, sie lassen sich nicht unterkriegen. Und vor allem, sie werden ihre Hoffnung niemals verlieren.